Hallo, guten Morgen, passe mal gut auf. Das alte Jahr ist morgen futsch, um Mitternacht einen guten Rutsch. Das neue Jahr soll Glück dir bringen für Gesundheit, Herz und andere Dinge. Jawohl, das wünsche ich euch von ganzem Herzen für das neue Jahr. Und ich hoffe, ihr habt heute Abend oder die Nacht eine wunderschöne Silvester. Oder einen schönen Abend im Kreise eurer Familie oder Freunde. Oder ihr seid auf einer ganz großen Party in Berlin. Da steigt eine riesen Party, aber Ludweiler ist windig, windig, windig klein. Da steigt keine so Party. Wir machen heute Abend mit unseren Freunden und Bekannten. Ja, da machen wir und mit unseren Nachbarn. Da machen wir ein kleines Silvesterfeier. Jawohl, ja. Und da sind alle meine Freunde mit dabei, bis auf der Geiber und der Finn. Aber alle andere sind mit dabei. Ja. Also Freunde, ich wünsche euch jetzt, wie gesagt, noch einen schönen Abend. Egal wie ihr den verbringt. Und ich hoffe, dass das neue Jahr mit weit, weit ausgebreiteten Armen und mit ganz, ganz vielen guten Dingen euch auf euch wartet. Bis dann, euer Muckli mit die weiße Socke.